So, wie im letzten Video bereits angekündigt, gibt es heute was von Be Quiet. Und zwar die Silent Wings 2 Serie. Sind etwas teurere Lüfter, kosten 25 Euro pro Stück. 20 bis 25, sind dafür aber auch super. Die haben hier spezielle gummierte Aufhängungen an jeder Ecke. Und die kann man mit so einem Stift festmachen. Den habe ich jetzt gerade nicht hier. Der liegt im Karton vom Mainboard. Ihr könnt den aber auch mit normalen Schrauben befestigen. Dann müsst ihr den Aufsatz hier wechseln. Den könnt ihr so abmachen hier. Und dann könnt ihr ihn einfach normal verschrauben im Gehäuse. Aber das finde ich besser hier mit diesen Pins. Push-Pins heißen die. Steht auch drauf die Drehzahl, 1500 Umdrehungen. Und dieser hier dreht nur 1000. Ihr seht schon, das ist ein größerer Lüfter. Das ist eine 140 mm Variante. Die zeige ich euch beide im Video. Wir fangen aber erstmal mit dem 120er Lüfter an. Und zwar einfach mal anschließen und dann sehen wir es ja. Ihr hört nichts, oder? Genau deswegen. Jetzt vielleicht. Also die wirklich sehr leise. Haben auch gut Wind. Oder machen auch gut Wind. Und ich kann euch sagen, der 140 mm Lüfter ist noch leiser. Also den hört man wirklich überhaupt nicht. Wenn man den jetzt auf den Schreibtisch stellt, hört man ihn auch nicht. Weil die Ränder hier von diesem Lüfter, die sind auch gummiert. Das heißt, der ist wirklich komplett entkoppelt vom Gehäuse. Das macht diese Lüfter auch so teuer und so gut. Und vielleicht habt ihr es gerade schon gesehen, die Rotorblätter haben auch so spezielle Rillen drin. Von beiden Seiten. Dadurch ist er auch nochmal leiser. Und die haben einen 6-poligen Motor. Also hier drin sind 6 kleine Spulen, die den Rotor hier drin antreiben. In einem normalen Lüfter sind nur 4. Deswegen läuft er auch nochmal viel leiser. Also die Lüfter sind wirklich ultra leise. Ich kenne nichts leiseres außer passiv. Also gar kein Lüfter. Also der Preis ist echt gerechtfertigt, würde ich sagen. Kommt auch in einem schönen schicken Karton daher. Den habe ich auch irgendwo im Schrank rumfliegen von dem 140er. Also die Lüfter sind wirklich wärmstens zu empfehlen, wer einen super leisen PC haben möchte. Allerdings, wenn ihr diesen Lüfter auf die Wasserkühlung bauen wollt, dann ist der nicht dafür geeignet, weil der einen zu geringen statischen Druck hat. Das heißt, der Druck ist, was der Lüfter aufbauen kann, wenn irgendwas im Weg steht. Also den Luftdruck. Ja, oder ja, so ähnlich kann man es beschreiben. Also dafür müsst ihr dann schon die Corsair nehmen. Dazu habe ich auch noch einen. Den zeige ich euch im nächsten Video. Den habe ich auch drin. Be Quiet hatte ich früher mal drin. Jetzt habe ich in meinem kompletten Gehäuse Corsair drin. Da bin ich sehr mit zufrieden. Jo. Ich hoffe, ihr habt einen Eindruck bekommen von diesem tollen Lüfter.
Auch wenn er sich dreht, dieses orange-weiße hier, das sieht super aus. Und jetzt zeige ich euch noch die 140 mm Variante. Das ist dann, upsa, der hier. Also der ist um einiges größer, seht ihr schon. Wenn man den mal so daneben hält, oder so reinstellt, der ist wirklich größer. Und den hört man überhaupt nicht. Also ich stelle jetzt mal ein bisschen weiter nach hinten, damit man den auch sieht, weil der so groß ist. Achso, und übrigens die Kabel sind gesleeved. Hier. Also nicht so wie bei den anderen Lüftern. Und da sind alles 4 Pin. Gibt es auch als 3 Pin, aber ich habe extra 4 Pin genommen. Und jetzt schließen wir den mal an. Der läuft auch nur mit 300 Umdrehungen. Also der ist wirklich auch ultra langsam. Jetzt noch ein bisschen höher, auf 1000. Vielleicht hört ihr was, vielleicht auch nicht. Denn das Einzige, was man bei diesem Lüfter hört, ist wirklich nur der Luftstrom. Den Lüfter selbst hört man gar nicht. Der kostet auch, glaube ich, nichts mehr als die normalen Lüfter. Aber trotzdem sind das super Teile. Also falls ihr in eurem Gehäuse 140 mm verbauen könnt, ist dieser nur zu empfehlen. Zum Beispiel für den Deckel, damit die Luft nach oben entweicht. Ich habe da bei mir die Wasserkühlung befestigt, sonst würde ich den hier einbauen. Weil die Lüfter sind wirklich super. Ja, kann man eigentlich nichts anderes zu sagen. Wirklich hochwertige Qualität von Be Quiet. Ich habe auch ein Netzteil davon, wie ihr schon mal gesehen habt. Einfach nur zufrieden. Mit beiden Lüftern natürlich. Je nachdem, was bei euch reinpasst, sind die Lüfter zu empfehlen. Falls ihr das Geld dafür ausgeben wollt, heißt das. Denn die sind wirklich, wie gesagt, ein bisschen teurer. Gut, ich hoffe, euch hat das Video auch wieder geholfen. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann und ciao.